Hallo Freunde, willkommen auf meinem Kanal. Heute geht es um den Wolfgangsee herum und Otti wird uns einiges dazu sagen. Wir werden jetzt nach St. Gilgit fahren und dann auf der nordöstlichen Seite bis nach Fürberg. Dort kommen wir dann aber leider nicht weiter. Wir werden das Schiff nehmen nach St. Wolfgang und von dort zum südlichen Ende des Wolfgangsees fahren und dann wieder zurück zum Campingplatz in Abersee. St. Gilgen voraus. Wie nennt man das? Das nennt man Timing. Wir kommen an und der Kahn läuft ein. Ja, besser geht's nicht. Oder? Wollten wir nicht eine Radtour machen? Naja, ein Stückchen können wir halt nicht mit dem Fahrrad fahren. Ja gut, deswegen fahren wir jetzt mit dem Schiff hier. Genau, auf dem Wolfgangsee. Ist ja auch nicht schlecht. Da wollten wir eben machen, ne? Jetzt kommen wir gleich an der Wand vorbei, die so steil ins Wasser abfällt. Da oben über dem Boot, so halb rechts, da steht einer an der Wand, siehst du das? Da über dem Boot, gerade hoch und dann etwas nach rechts rüber. Klettert einer. Ja. Und da hinten fährt unser Kahn, der jetzt von der Dame verdeckt wird. Sind wir mal kurz durchgelaufen und ich denke, wir können uns mal wieder auf die Räder setzen.
thought I'd find a man who blows my mind. But you give me all I need to be satisfied. Sweet the taste of love can be until you let me pick the fruit of the forbidden tree. Jetzt sind wir in Strobel. Naturschutzgebiet Blinklingbus. They wanna know what's happening. Yeah. What's going on with that? But I just tell them I'm rapping. Just go along with that. And I got nothing to lose, but everything to gain. See, I ain't scared of the danger, and I'm used to the pain. Yeah. Sucker. Lights off, red alert. It's time to put in work, better now, before I get put in the dirt. Another sucker just got. Ja, ich dachte, es wäre Knabenkraut. Aber ich bin mir nicht sicher. Vielleicht täuscht du dich. Auf alle Fälle wächst da Wollgras, das weiß ich. Wollgras. Freunde, eine Sache müssen wir festhalten. Auf diesem ehemaligen Bahndamm lässt es sich wunderbar fahren. Cohesive like molecules, cause as long as I'm living, nothing's impossible. And as long as I'm breathing, I keep it logical. Death over dishonor, and you're dishonorable. Despicable, miserable, and pitiful. You guess no past, the mass wasn't critical. Maximally minimal, way too many intervals. I'm not like Mike, a smooth criminal. I'm about to reach my apex, the pinnacle. Vegetarian, I don't eat animals. Cause I eat rappers, call me cannibal. Doctors wanna keep me locked up like Hannibal. But I don't wear a mask like MF. Better check yourself and make sure you got some skin left. Angekommen. Cause I eat rappers, call me cannibal. Cannibal, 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 cannibal. Angekommen. Wie viele Kilometer hast du denn auf deine Uhr? Weiß ich nicht. Ja, ich habe ungefähr 30,7. Ja, schön. Und Bruttozeit über 3 Stunden. 3 Stunden 20 oder ja, sowas. Ja, muss ich jetzt nachschauen. Ja. Aber hat sich schon voll gelohnt, hä? Ja, aber schön. Ja, tolle Tour. Also gerade jetzt das letzte Stück da am Blinklingmoos vorbei, das ist ja. Ja, auf dem ehemaligen Bahndamm. Ja. Das lässt sich hervorragend fahren. Und die Wiesen so schön bunt und ja, blumig. Ja. Ja. Wir sind wieder zurück auf dem Campingplatz. Und Otti hat eine Überraschung. Da bin ich aber gespannt. Ja, wir sind jetzt hier zum Steg gegangen und ich werde jetzt eine Runde schwimmen. Du gehst ins Wasser? Jawohl. Wirklich? Ja. Das gibt's doch nicht. Na, ich will wenigstens einmal in jedem See, an dem wir campen, gebadet haben. Ja? Mhm. So kurz nach dem Winter? Ja. Naja. Schön kalt, ja. Ja, du bist jetzt schon länger drin als die junge Frau gestern. Ja, Peter.
Luft. Erzähl, wie war's denn? Schön. Schön kalt. Ja. Ja, du weißt ja, danach werden Endorphine frei. So ist es.